So, shout out to everyone. Welcome again to my channel. Ronini Strong Life Ach, TV. ich habe noch einen Film, wo du gucken kannst, wenn es dich interessiert. Wenn es dich interessiert. Avatar, Feuer und Eis. Das ist aus dieser Serie Avatar, Army. der neueste Teil. Halt. Army Sau. Allah, was ist los das? Army Sau. Hat gesagt. Da geht um die Schweinepest, dass man keine Abfälle im Wald entsorgen soll. Ja. Ada gimana? Oh. Patsirin. Und das ist the Sau, the baboy. Wie gesagt, wenn es dich interessiert, kannst du es gucken. Zuerst Ayar Du Barbin. darfst das nicht gucken. Zuerst die Bailan bis Dann na halt Ayar nicht. Barbin Aber Ayar. so Ang daming kahoy oh. Akala mo oh. Sa atin, masarap ito. Maraming kahoy oh. Magluto ka ba? Sa dakog. Oh. Sinde no? Dapaya oh. Sao ba? Ano wasa? Bisyo oh. Oh. Sao ba? Kukmal. Pada si scalp no? Pada si scalp no? Nakita din mo rin. Magtrang. Yan. Why bliss on main list? Kan sa das. Repay. Sila si Hudson Kinder. Ako siyang gross. Sira Kinder Kilaws. Yan ang brown. Yan ang girlfriend. The green. The boyfriend. Yan. See? Banda na to i-machine da English. Mention i-machine na the frau. Oh, das ist the mama, the Angelica. Und das the green na is the Julian, the papa, no? Und wie ist the Grigo und Rafael? Pwede wo? Yun, the kinder. Oh. See? Mag-asawa yan. Oo, daw. Doon ting garnish part mo. Nee, men von Name, men hallo. Guntak. Yes, Binda. Vietnamese. Ay, kukmal da. Kasi yun yung daddy ko. Maganda yung ano nila dekorasyon oh. Pag Oster. Easter ba? Und da hätten wir immer so schön, ja. Arbeit am Morgen essen. Das ist irgendwo, wenn ich mit das ganze Spiel, investiere, die ganzen Bücher und alter Feuer, Arbeit und Let's go. unser Self-controller. The fox. Er kennt früher von der Arbeit ab. Ja. Ja. Nicht the loyalty, ja. The here. Also Listen so. ich gehe mal davon aus, dass das wenn man so abladet, dass unser Chef eine Kasse hat und der Betriebsrat hat eine Kasse. Ja, und irgendwann gucke ich so auf mein Büro, kann ich was gelesen, dann kriege ich das dort, wenn ich nicht mehr raus, dann tun wir da Arbeitskamerad vor. Ich werde eine Arbeitskamerad. Nakam, where's the ano? Ah. Wow. Isnok da? Ah, yeah. Tas, ang salay. Ito, malay pa. Ito, ma. Oh, Max, yun. Pukaon o mabidyo ka. Siehst du, wie wir fliegen? Glaubst du, dass es immer so... Pa jetzt.
Ayan, oo. Verboten. Oh, verboten jetzt, grillen. Ja, ja. Takars? Wo kann man grillen, ja? Also hinten an der Stelle wahrscheinlich schon. Eh, dort ba? Kann man grillen dort? Ja, ich glaube schon. Ah, here net. Ja. Ah. Ayan, no, bawal yung ano, grill, boating, kabayo, bawal din. Verstöße Hund, werden zur Fahrrad. Anzeige gebracht. Aber dahon geht's. Dahon ist ano, erlaub. Fahrrad verboten. Bawal. Verboten. Bawal yung yung bike. Und dann Pferde sich- dahon, bawal auch. For swimming. Dahon bawal. Nicht allowed. Swimming here, the Ohne hond. Boot schwimmen. Yung dog, bawal maglangoy. The first Keine Zelte bauen. boat. Hä? Aber das. Aber dahon, das a blau. Yung blau. Yung blue. Yun, no, pachiren is get. Pachiren is allowed. So, die Zelte. Die Zelte. Oh, di ko nungol ka bibling. Bibling banana. Good. Ha? Kanya ano? Apple, iwan. Ja. Apple, oran. Ito, oran. Apple, Medina. Ja, nicht mehr. Paiman niya. May pau yan. Meine Hände muss ich waschen. Warum das? Warum hast du da angepasst, das Ticket? Illegal, sonst näher. Und für es da oran, da ano? Mhm. Oran. Schmeckt gut. Was ist? Ngayon, pinutsindas ko rice ko. Cook rice. Last in no, limon. Cook na rice. Feuer. Naday na kugon. Cook rice. Cook rice. Ah, Mas ko yung mga cook rice. Cook rice. Yes, strong. Why we have time strong and gas. It's mixing with gas. You can eat. Hindi ko ang dami. Ito, Why bliss? They don't love my bliss. There's no, I so I why you did this for me.
Ja, können wir heute im Internet gucken, welchen Kita ano yung mga comfort natin. Da kann ich mir den doch aussuchen. Da kann ich mir den doch aussuchen. Da sieht das nicht so aus. Was denn? Den Hund. Ach, ein Hund. Das ist noch an, guck mal. Hm? Nicht broken. Nee, es wird gleich dunkel. Ako no, pati sa grupo, gumuda. We had ein fest here. May pista sila dito. Mga tao dito, nagtipon-tipon. Member yan ng mga fisherman. Fisherman member. Ano, Jerok City. Ah, kumo, had for reeling. Ah, we build us no? Is it no? Aquiro. Yan o. Gerokto for 8 euro. Mit Kartoffeln, Salad, 10 euro. Sarap. Ja. Das ist lecker. Lecker, Kars. Willst du hier essen, ja? Kann man hier essen? Essen will ich hier nicht. Ich hab das erst gegessen. Ano, so kaufen. So mitbringen. Ich weiß aber nicht, ob das geht. Ja, bestellen und dann so mitnehmen. Das war's. Zu Hause essen. Ja, kakafay no. Ano fish wrap ilo? For really fish was ist to zu Hause? Ja. Ist fein yan, the fish. Hamot. That's good. May hamot. Sarap ng ano isda. Mabango. Oh, yun no. Kada ano blooming oh. To. Blooming the vaccine. That's the blooming. Oh, that's the blooming oh. Bulaklak yan oh. Hindi lang nila hindi yan tinanom nila. Didot. Didot ang stand. Video natin. Karaho. Let's go here, Oben. Let's go. Ini lang way lig dot oh. Mama. Kasi sige. Tantaran. Ya, hados ng baw mo. Ya, paila hados ng baw. Tantaran. Aha. Paano side? Iwan dito yan, iwan. Iwan dito. Yan. Dok, yeah. Ah, ja. Oma, das ist an dieser. Here, guys, oh. Stop. Los. Das ist ein bisschen groß. Also das der Ball, Das ist wahrscheinlich nicht der Ball, der da reingehört. der richtige Ball. Das ist kein der richtige Ball. Wo ist der Ball hier der richtige? Nicht mehr. Der Ball hier, ano, klein. Bienenhousing.
Oh, da oben ist einer. Ada. Yung Honish Limak. Magawa sila Jo, ng, die ist da magawa reingegangen. sila ng honey dito, oh. Bahay ng, ano ba? Jo, die geht da rein. Yeah. Guck. Yeah. River stick da ano, honig. Takok mada, das is yung honig na. To. Ada gilbi honig das. Ano na ito eh. Honey na ito, yung may yellow oh. Honey na yan. Ilagay ng ano bis. Yellow. Ayan oh. Kung nasaan na yan siya. Wala, nagtago na. Suli dahil yung isa po sa sensor. Kukmal dahil. Suli no. Kukmal din. Isa pisklawa, isa po po. Entweder hier oder hier. Hier ist, glaube ich, für Käfersachen und hier für Hier kann man Sonnenblumen sagen. Sonnenblumen. Pupsi Sens. Ganz Pupsi Sens. Ja, einfach nur 50 Cent. Warte, jetzt kannst du kurz. Das ist für Siya Sonnenblumen. Blumenmischung. Und Honigbienen. Hindi ja. Blumenmischung. Das ist Honigbienen. Ah, das ist gleich. Welches holst du denn? Welches sollen wir? Ah, egal das. Taklay siyo. Sa amin po Blumen, ano? Blumen Honig. Oh, wala. Kapapans na yan. Noira Garden. The Binin kommt. Ha? Man straight in the door in Ira sa the Sun Garden, ja? Dann straight dort, dann kommt the Blumen, dann der Honig, the Bienen kommen und macht Honig, weißt du? Ha? so ist das. Das ist das. Na? Dann kommt da, ano yun? Bienen brauchen Vielfalt. Ayan, no? Mach mit. Sa ano? Verstehst? Yung ano? Bienen brauchen Vielfalt. Mach mit. Stock. Wir können. Wow. Wow. Opa, wir können doch so einen Bienenstock bauen. Yung binili niya, mga ano ba? Mga pangtanim na blooming, flower. So, yung flower na yan, yun ang hinahabol ng mga bees. Tapos nagawa sila yan ng honey dyan, oh.